Hi everyone. Ich bin der Bob Ross, schön sind ihr da. Heute schwingen wir den Pinsel miteinander. Hi Bob, Abend. Und denkt ein bisschen gut immer dran, es gibt keine Fehler, sondern nur happy little accidents. Bin sehr gespannt, ja, freue mich. Das heutige Motiv ist das wunderschöne Gemälde da. Ihr malt einfach mal drauf los und ich komme vorbei. Hä? Herr Ross, Entschuldigung schnell. Sind alle konzentriert am Arbeiten. Zeig mal, Entschuldigung, ist das gut so? Gut ist ein Cremeschnitte. Was du da hingegen fabriziert hast, ist eine Beleidigung gegenüber der Ölfarbe. Weißt du was? Vielleicht hilft ein Klapp am Kind. Bei dir klappt es auch, zeig mal. So wird ein Schuh draus, oder? Jetzt hast du doch aber völlig am Ziel vorbeigeschossen. Und was ist das für ein Habasch da drauf? Das ist meine Mami. Und was macht denn die dort? Kann man ja gleich. Ist gut so. Merkst doch selber, dass das dort nicht so aussieht wie das, oder? Aha, ja, schon nicht ganz, ja. Und wo kommt der hure Scheissturm dort auf Mal her? Der da, oder was? Weiß nicht, ich habe einfach ein bisschen ausprobiert. Ich habe gemeint, es gibt keine Fehler, sondern nur happy little accidents. Ja, aber bisschen gut, also in dem Fall machen wir mal eine Ausnahme.